Seufzend sprach ich zu der Liebe, Seufzend sprach ich zu der Liebe, Als ich sie entschleiert sah, Ach, daß so dein Antlitz bliebe, Meinen Blicken ewig nah. Doch wie dich die Sehnsucht freier Schauet einen Augenblick, Senket wieder sich der Schleier Und verdüstert mein Geschick. Liebe sprach, In ewig reinem Lichte strahl ich, O du Thor, Nicht vor meinem, sondern deinem Angesichte Hängt der Flor. ImsGAN Untertitelung des ZDF, 2020